Der Messias ist da Ihr solltet euch verbeugen Wenn ich nicht gewinne Beseitige ich Zeugen Hm, das wird schwer Aber egal Ich sammle Rapperköpfe hier In meinem Regal Ihr Gangster macht ja alle Ein auf Straße Jetzt mach ich hier mit Das ist die gerechte Strafe Ja man Endlich ist der King am Start Dass der sich selber hypt Ist echt hart Nein man Ihr habt einfach alle keine Ahnung Der ganze Rap-Scheiß hier Ist doch nur ne Tarnung Wir nehmen das Battle Und punche euch hart Deine Leiche wird hier Im Wald verscharrt Jetzt kümmere ich mich auch noch Um den Rest Positiv bei euch War der HIV-Test Rap, Battle, War Klammer am Anfang nice Ich sah ein paar Qualis Und merkte was ein Scheiß Keine echten Gegner Macht mir das mal weiß 1000 Euro Ist ein fairer Preis